das Carl Bechstein Sterling Grand Piano inspired by Roppe & Berking. Ein silberner Flügel, dessen erster Anblick schon eben solche Emotionen weckt wie sein Klang. Seine silbernen Roppe & Berking Intarsien reflektieren das Licht eines jeden Konzertsaals, eigentlich eines jeden Raumes, in ganz unvergleichlicher Art und Weise. Und sein Klang ist der dem Bechstein seinen grandiosen Namen verdankt. Der Klang und die Spielart des Bechstein-Sterling-Flügels sind einfach einzigartig. Die dynamischen Möglichkeiten des Instrumentes, klanglich und auch spieltechnisch, sind riesengroß. Der Ton öffnet sich wie eine Blume im Frühling. Holz und Silber sind zwei ganz wunderbare Materialien. Silber hat die Menschen schon immer fasziniert, hat Künstler in allen Epochen angeregt, Unvergängliches zu schaffen. Mit diesem Flügel wollen wir die beiden Welten miteinander verbinden. Die Welt der Pianoforte-Fabrik Carl Bechstein und die Welt der Silbermanufaktur Roppe & Berking. Zweier Manufakturen, die sich seit 1,5 Jahrhunderten darauf spezialisiert haben, Träume in Erfüllung gehen zu lassen. Wir haben in beiden Manufakturen sehr schnell festgestellt, dass uns sehr, sehr viel verbindet. Wir lieben unser Material, wir lieben unsere Produkte und wir lieben es, unseren Kunden Freude zu machen. Das Instrument, das heißt der Konzertflügel, behauptet sich in jedem großen Saal dieser Welt und das feine und wertvolle Silber auf jeder festlich gedeckten Tafel. So passen Konzertinstrumente und Silber ausgesprochen gut und bestens zueinander. kannst die Augen wieder öffnen, denn wir sind da.
Bernstein und Roppe und Berting fertigen täglich große und kleine Meisterwerke, die zu Familienstücken werden, oft für Generationen. Aber dies war für uns alle ein ganz faszinierendes Projekt. Und der Tag, an dem wir unseren Flügel zum ersten Mal hörten, natürlich ein sehr emotionaler Tag. Es war fast wie eine Geburt, dieses gemeinsame Werk nun nach monatelanger Arbeit zum ersten Mal so zu erleben. Eine wirklich schöne Komposition aus edlem Holz und strahlendem Silber.